Ascona Locano, eine echte Perle unter den Bike-Regionen der Schweiz. Die modernen Städte am Lago Maggiore sind umgeben von Bergen, auf denen zahllose Trails darauf warten, entdeppt zu werden. Das fast schon mediterrane Klima sorgt dafür, dass die Saison oft das ganze Jahr andauert. Biketouren lebt man hier in einem der typischen Tessiner Grotti ausklingen oder mit einem erfrischenden Bad. Rund um Ascona Locano findet hier Touren aller Schwierigkeitsstufen. Und auf den neu gebauten Trails der Region kommen auch Flow-Liebhaber auf ihre Kosten. Wer also guten Cappuccino, Gelati und sonnenverwöhnte Trails zu schätzen weiß, der sollte in Ascona Locano unbedingt einmal Biken gehen.